Nous allons fermer les yeux de la Wir prière. schließen unsere Augen im Gebet. Éternel Dieu, Ewiger Gott, nous voulons te dire d'abord merci. wir wollen dir zuallererst danken. Parce que dormir et se réveiller, ce n'est pas une habitude. Denn dass wir immer schlafen und wieder aufwachen, ist keine Selbstverständlichkeit. C'est ta volonté, Es ist dein Wille, c'est ton amour, es ist deine Liebe, c'est ta grâce es ist deine que tu Gnade, nous as accordé die encore. du uns noch einmal erwiesen hast. Et nous n'avons rien fait, c'est ta miséricorde. Es ist nicht aufgrund unserer Werke, sondern allein aufgrund deiner C'est pour ça que nous Barmherzigkeit. sommes vraiment très reconnaissants. Und deswegen sind wir dir dankbar, Donc, puisque tu nous as donné cette opportunité dass du uns auch noch einmal diese Gelegenheit de geschenkt hast, t'écouter à travers ta parole ce dimanche. dein Wort zu hören heute. Seigneur, parle-nous, Er spricht zu parle uns, chacun de nous dans son cœur, spricht zu jedem von uns in par unserem la voix du Herzen, Saint-Esprit durch den Heiligen et Geist non par la voix de la chair. und nicht durch die Stimme des Fleisches. Nous te bénissons parce que tu nous as exaucés dans Wir le nom preisen dich, denn du hast uns erhört im Notre Namen Seigneur Jesu, Sauveur. unseres Herrn und Erretters. Amen. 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 Notre thème ce dimanche, Unser Thema heute, la rencontre personnelle avec Dieu. eine persönliche Begegnung mit Gott. Alléluia. Amen. En tant que témoin, Als Zeugen. il est impossible d'être tiré dans la main de Dieu si nous n'apprenons pas à avoir le temps de les rencontrer, des rencontres spéciales avec lui. Können wir niemals effektiv sein. Wir können niemals ein nützliches Werkzeug für Gott sein, wenn wir uns nicht die Zeit nehmen, ihn zu suchen und ihm persönlich begegnen. On va prendre deux témoins dans la Bible. Und darum soll es heute gehen. Und wir betrachten dazu zwei Personen, die als Zeugen aufgetreten sind in der Bibel. Nous allons prendre la vie de Moïse Wir schauen Moses an et nous prenons la vie d'Élie. und Elia. Moïse est sauvé des eaux pour libérer son peuple. Mose wurde aus dem Fluss gerettet, um sein Volk zu befreien. Moïse est né dans une famille d'esclaves. Mose wurde in einer ist in einer Familie als Sklave aufgewachsen. C'est pourquoi, concernant votre témoignage, ne sois pas complexé. Also sollst du niemals irgendwelche Komplexe haben. Moïse est né dans une famille d'esclaves. Also egal wie deine Vergangenheit aussieht. Mose, denk an Mose, der als Sklave aufgewachsen ist, bei Fremden. Votre destinée dépend de Dieu. Deine Bestimmung hängt einzig und allein von Gott ab. Votre destinée n'a aucune relation avec votre lieu de naissance. Eure Bestimmung hat nichts zu tun oder hängt nicht ab davon, wo ihr aufgewachsen oder wo ihr geboren seid. David nous dit ceci. Mais en toi, je me confie, ô Éternel, je dis, tiens mon Dieu, mes destinées sont dans ta main. Délivre-moi des mains de l'ennemi et de mes persécutions. Si quelqu'un peut nous lire ça dans le livre des psaumes 31. Psalm 31 wird jemand lesen. Psaume 31, au verset 15 à 16. Psalm 31, Vers 15 bis 16. Ich aber, Herr, vertraue dir. Du bist mein Gott, daran halte ich fest. Was die Zeit auch bringen mag, es liegt in deiner Hand. Rette mich vor meinen Feinden und verfolge mich. Amen. Ta destinée Deine Bestimmung dépend de Dieu, hängt allein von Gott ab. dépend des personnes sur la terre, Von niemand anderem auf der Erde. Keinem anderen Menschen. seulement de Dieu. Allein von Gott. Que tu es né im Dorf, que tu es né im Hauptstadt, egal wie es geboren ist, im Hauptstadt oder Neustadt oder im Dorf, egal, das spielt keine Rolle. Ton destinée est dans la main de Dieu. Deine Bestimmung ist in Gottes Hand. Moïse est donc né dans une famille d'esclaves en Égypte. Mose also wurde in einer Sklavenfamilie in Ägypten geboren. À une époque où le peuple d'Israël souffrait entre les mains de Pharaon. Es war eine Zeit, als das Volk Israel litt unter der Hand Pharaos. Et en ce temps-là, Pharaon craignait la multiplication des Israélites. Weil der Pharao Angst hatte vor dem Volk Israel, das sich vermehrte und stark wurde. Et une probable rébellion pourrait venir Der fürchtete, dass sie die Macht übernehmen könnten. de leurs mains. Il décida de tuer tous les nouveau-nés mâles dans le camp des Israélites. Und deswegen entschloss er, alle männlichen Babys, die unter den Israeliten geboren wurden, zu töten. Comment un enfant qui est né dans cette situation aussi terrible et horrible accomplit sa destinée? Also, wie konnte es sein, dass ein Junge, der unter so schwierigen Umständen, in so schwierigen Zeiten zur Welt kam, seine Bestimmung mit Gott erfüllte?
et devenir un des plus grands témoins de Dieu sur la terre. und einer der größten Zeugen Gottes auf der Erde wurde. Alléluia. Votre destinée ne dépend donc pas de ce que vous faites. Also unsere Bestimmung hängt nicht davon ab, was wir tun, Elle dépend d'abord du projet de Dieu dans votre vie. sondern davon, welches Projekt Gott mit uns in unserem Leben hat. Quel est le projet que tu as avec Dieu dans ta vie? Welches Projekt hast du mit Gott in deinem Leben? Quelle est la mission que Dieu t'a confiée sur la terre? Welche Mission hat Gott dir auf der Erde anvertraut? Cela veut dire que tu peux faire tout. Du kannst alles Mögliche Si tun, tu es loin de la mission de Dieu, aber wenn du weit weg bist von der Mission Gottes, rien ne s'accomplira sur la terre pour toi. dann wirst du nichts vollbringen in deinem Leben. Alléluia. De même, lorsque Jésus est né, Als Jesus geboren wurde, il a eu de meilleurs complots contre lui. da schmiedeten die Leute auch Pläne gegen ihn. Hérode ordonna le massacre et la génocide de tous les enfants de Bethléem. Herodes kündigte den Massenmord an allen neugeborenen Kindern in Bethlehem an. Mais avant que tous les enfants fussent tués, Doch bevor es geschah, Jésus avait déjà été frustré avec Joseph. war Jesus schon mit Josef, hatte er schon das Land Après que verlassen, l'ange a eu parlé à Joseph. weil ein Engel Josef im Traum Il y a une gewarnt hatte. question que je me pose ce dimanche avec vous. Also, lasst uns heute uns eine Frage stellen. Combien de messages de Dieu que tu as reçus dans ta vie? Wie viele Botschaften hast du schon von Gott empfangen? Et combien de messages de Dieu que tu as réagi? Und auf wie viele dieser Botschaften hin hast du irgendetwas geändert oder reagiert? Écouter, c'est une autre chose. Hören ist eine Sache, Réagir, c'est une autre chose. aber handeln ist eine andere Sache. Joseph a reçu le message à travers l'ange. Josef hörte die Botschaft von dem Engel. Quitter cette nuit même avec l'enfant. Verlasse das Land in dieser Nacht zusammen mit dem Kind. Joseph n'avait pas le temps de philosophie. Und da hatte Josef keine Zeit für Gedanken oder Überlegungen. Il y a une chose que je voulais t'ouvrir les yeux. Und hier möchte ich dir die Augen öffnen. Un chrétien philosophe, Ein Christ, der immer nur nachdenkt, il y aura que des catastrophes dans sa vie. in seinem Leben wird es zur Katastrophe kommen. Le christianisme, c'est une révolution. Denn im christlichen Glauben muss man handeln. Alléluia. Amen. Muss Fertig. man entschlossen handeln auf Gottes Wort. Halleluja, Amen. Et maintenant, la parole agit dans ta Und vie. dann wird das Wort Gottes seine Wirkung in deinem Leben Ce erweisen. n'est pas ce qui écoute Aber es geht nicht darum zu hören, seulement einfach la nur parole, das que cette anzuhören. parole s'accomplit dans leur vie. Und dann wird es irgendwie erfüllt in deinem Leben. Ceux qui écoutent Nein, wer es hört et qui les met en und pratique, es anwendet, cette parole réagit dans sa vie. wird die Macht dieses Wortes in seinem Leben sehen. Joseph a écouté la voix d'ange Josef hörte die Stimme des Engels et il a agi. und er reagierte auf der Stelle. Il est parti avec l'enfant. Er nahm das Kind und er verließ das Et Land. Jésus a échappé au massacre et au génocide avec l'air. Und es erlaubte Jesus, diesem Genozid zu entkommen. Alléluia. Cela veut dire que même au moment où vous ne vous intéressez pas de Dieu, mais Dieu a un plan déjà pour vous. Also, ob wir uns in einem Moment für Gott interessieren oder nicht, Gott hat seine Pläne mit einem Menschen. Parce que Dieu savait qui vous êtes pour lui. Denn er weiß, wer wir für ihn sind. Tu as un témoin pour Jésus. Du bist ein auserwählter Tu es un Zeuge. témoin de Dieu sur la Du terre, bist auserwählt, sein Zeuge où zu il sein va in der accomplir des Welt. choses à travers toi, Ein Werkzeug, durch das er Dinge vollbringen will. dans cette nation, In diesem Land, dans ta famille. in deiner Familie. C'est toi que Dieu a choisi Du bist pour accomplir des choses avec lui. Gottes auserwähltes Werkzeug, um Dinge mit ihm zu vollbringen. Alléluia. Amen. Mais le problème, c'est qu'il y a nombreux sont ceux qui ne connaissent même pas qu'il y a un destiné avec le Seigneur. Doch viele wissen gar nicht, dass sie eine Bestimmung mit dem Herrn haben. Vous savez, Moïse, sa mère elle a raconté l'histoire de la situation qu'il a vécue dans la vie et ce que le Seigneur a dit de lui. Denn Moses Mutter hatte ihm die Geschichte erzählt, was Gott über ihn gesagt hatte. Moïse a échappé la mort. Wie er dem Tod entkommen ist. Si Moïse était parmi nous ici aujourd'hui, Wenn Mose einer von uns heute hier gewesen wäre, cela veut dire chaque jour nous sommes chez les psychologues. dann wäre er wahrscheinlich jeden Tag zum Psychologen gegangen. Pour les choses que nous n'avions pas nous-mêmes vécues personnellement. Pour les choses que nous étions encore enfants, encore dans les seins de ta maman. Also, um über alles zu reden, was er als kleines Kind erlebt hatte oder was er erlebt hatte, als er noch im Mutterleib war. J'ai beaucoup de respect. J'ai beaucoup de respect
je veux juste que vous me compreniez bien. Ich habe wirklich viel Respekt, aber ich wollte ein paar Beispiele, dass jeder von uns wirklich klarer verstanden. Ja? Ta destinée ne dépend pas des choses que tu as vécues dans la vie. Deine Bestimmung hängt nicht davon ab, was du in deiner Vergangenheit erlebt hast. Ne dépend pas de ta souffrance du passé. Hängt nicht ab von deinem Leiden der Ta Vergangenheit. destinée dépend et est dans la main du Seigneur. Sondern deine Bestimmung hängt allein von Gott ab, der dein Leben in seinen Händen hält. Ton passé n'a pas d'avenir. Deine Vergangenheit Ne nicht das, t'accroche jamais de ton passé. bestimmen soll. Also versuch dich nicht festzuklammern an deiner C'est un Vergangenheit. danger permanent Denn das wäre eine Gefahr. pour ne pas progresser dans la vie. Das würde dich aufhalten in deinem Leben. Dans le ministère, Und im Dienst il y a quelqu'un qui est venu me voir. kam mal jemand zu mir, Il a de très sérieux problèmes. der große Probleme hatte. Asseyez-vous. Und ich sagte, setz dich. Je crois que c'est là où j'avais le bureau à Reinhard. Das war damals, wo ich noch ein Büro hier in der Nähe hatte. Et assis-toi, qu'est-ce que je peux faire pour toi? Und ich sagte, setz dich, was kann ich für dich Il tun? commence à me raconter Und dann erzählte er mir ganz viel. les histoires quand il avait 5 ans. Alles Mögliche, was passiert ist, als er 5 Jahre alt war. Ich habe wirklich ganz auf. Ja? Was? 15. Gänsehaut. Ok? J'ai eu des sueurs froides. J'ai eu des sueurs froides. Ok? Là, c'est silence. Et il était tellement sérieux à telle enseigne que ça m'a dépassé. Und der meinte das so ernst alles, dass ich konnte das gar nicht begreifen. Der war 5 Jahre. Ich habe gesagt, hast du nicht studiert? Ja, ich habe studiert. Okay. Hast du kein Diplom? Ich habe Diplom. Hast du keine Arbeit? Ich habe Arbeit. Was ist los jetzt? Was ist los jetzt? Was hat er mit deinem Leben zu tun mit diesen 5 Jahren? Ok, si tu n'as pas fait des études, si tu n'as pas le travail, à cause de ça, je peux quand même un peu comprendre. Okay, wenn du jetzt in deinem Leben komplett gescheitert wärst, wenn du keine Ausbildung gehabt hättest, keinen Job, gar nichts, alles weil dir etwas ganz Schlimmes passiert ist, als du 5 Jahre alt wärst, dann würde ich verstehen, dass das ein Problem darstellt, aber so? Hast du schon geschafft, viele geschafft? Warum die Dinge von 5 Jahren sind in dir? Wo ist dein Neugeboren? Wenn jemand ist neugeboren, alle alten Dinge ist vorbei. Das heißt keine No-Theorie zu reden, ist Wahrheit. Wenn du neugeboren bist, alle Dinge, egal deine Sünde, egal deine Katastrophe im Leben, egal was passiert mit deiner Familie, alle sind gestorben, du bist neugeboren. Und diese Wahrheit ist klarer, wenn eine Christ macht das in ihr eigenes Leben. Du bist befreit. Brauchst du nicht jemanden, der dir Hände im Kopf, überall und so weiter. Wenn du deine ganze Herz offen, Jesus, komm rein mit der Heiligen Geist und Gott in dir lebt. Du bist ein neuer Mensch. Amen. Alléluia. Moïse a compris les choses. Mose hat die Dinge verstanden. Il devait maintenant changer la manière de voir les choses avec Dieu. Er wusste, dass er nur seine Sichtweise ändern muss. Et Dieu l'a rencontré dans un champ. Und dann begegnete Gott ihm in der Wüste. Hey, was machst du hier? Er sagt, was machst du hier? 40 Jahre, was machst du hier bei deiner Schwiegereltern? Was machst du hier? Du hast eine große Mission mit mir, aber nicht hier in Ägypten. Du musst zurückkommen. Das heißt, im anderen Bedeutung, guck mal dein Leben zu. Lass ab heute diese bequeme Sofa von der Art Leben. Du musst stehen, neue Dinge sehen. Und steh auf, mit Gott neu gehen. Ich sagte dir, du wärst wirklich ein Zeuge vor Gott. Ja. Du willst erleben ein Wunder vor Gott. Ja. Alléluia. Pharaon était le pire Satan que nous connaissons dans l'histoire du monde. Und Pharao war ein grausamer Mann. Er war einer der schlimmsten Teufel, die man sich vorstellen kann. Mais il ne pouvait jamais arrêter le plan de Dieu. Aber er konnte nicht den Plan Gottes aufhalten. Vous savez, quand Moïse est né, on devait le tuer aussi. Denn Mose hätte gar nicht erst leben sollen. Auch er hätte sterben sollen. Les parents refusent. Aber die Eltern haben einen Weg gefunden, ihn zu retten. Mais l'enfant ne devait pas pleurer. Sinon, les voisins vont écouter et puis on va venir. Et puis, quand on voit que l'enfant c'est un garçon, et comme vous aviez gardé cet enfant, et parents, vous tous, on vous saccage. Und die Eltern haben gefürchtet, dass er auffällt. Denn wenn das Baby schreit, dann kommen sie, um zu gucken, ob es ein Junge oder ein Mädchen ist. Und wenn es ein Junge ist, muss er sterben. J'avais une révélation ce matin. Und heute Morgen hatte ich eine Offenbarung.
Quand l'enfant commençait à pleurer, Als das Kind anfing zu schreien, il a fallu lui mettre sous le lit. dann haben sie ihn unter das Bett gestellt. À l'époque, disait Boden, il n'y avait pas de luxe, il y a des poussières. Und also das war rohe Erde. L'enfant est là en bas. Et sa maman lui a raconté tout ça. Und seine Mutter hat ihm das alles erzählt. Quel genre de catastrophe? Einfach, dass man nicht hört, dass das Kind schreit. Also das muss ja eine schreckliche Erfahrung Je vais dire tout simplement, je ne sais pas combien de combats que tu as dans la vie. Was ich nur damit sagen will, ist, ich weiß nicht, wie viele Kämpfe du in deinem Leben hattest oder hast. Ich glaube dir, mais cela n'arrêterait jamais Dieu. Aber was auch immer passiert ist, das wird Gott nicht aufhalten. Dieu est déterminé de faire des choses avec vous. Denn Gott ist entschlossen, etwas mit dir neu zu Et il ne tun. donnera aucun temps à un pharaon d'arrêter sa destinée. Er wird niemals erlauben, dass irgendein Pharao seine Bestimmung mit dir aufhält. Vous savez, il y a un secret que je donne aujourd'hui. Das ist dieses Geheimnis. Personne ne peut arrêter Dieu, Keiner kann Gott aufhalten. sauf toi-même, pour ta destinée. Du selber. Nur du selber Keine andere Person. kannst deine eigene Bestimmung aufhalten. Du bist einzig, que tu peux refuser la destinée de Dieu. Du kannst dich weigern, dass diese Bestimmung erfüllt wird. Quand tu lis la Bible Wenn du die Bibel liest, dit que Moïse avait étudié, da steht, dass Moses gebildet war, qu'il parlait bien. dass er gelernt hatte zu lesen, zu Mais- schreiben, er konnte gut reden. Mais quand Dieu doit rencontrer, Aber als Gott ihm begegnete, Moïse commence des raisons. Ah, ich kann nicht gut fing reden. er auf einmal an zu zweifeln. Ah, ich weiß nicht, wie kann man es mit Pharaon reden. Oh, alle Leute werden nicht glauben. Ah, ich komme mir lieber noch hier im Feld, bevor meine Schwiegereltern bleiben. Und so weiter und so weiter. Obwohl in der Bibel sagte, eine der Personen hat studiert bei Pharaon. Da hat eine Qualität, hat ein Niveau. Cela veut dire ceci. Beaucoup de nous ne sommes pas prêts de s'engager pour travailler avec le Seigneur. Nous croyons que nous ne pouvons pas. Also das zeigt, wie viele von uns nicht bereit sind, für Gott zu arbeiten, weil wir Ausreden haben, weil wir denken, wir können das nicht. L'impuissance de la chair. Die Ohnmacht des Fleisches. Du point de vue biblique, Aus biblischer Sicht la chair se reflète aux cinq sens de l'homme, bezieht sich das Fleisch auf die 5 Sinne des Menschen. à ses efforts, Alles, was wir tun, aus eigener Mühe, à ses pensées, aus unseren Gedanken ses heraus, capacités naturelles. Überlegungen, Intellektuell. natürlichen, intellektuellen Fähigkeiten. Moïse est devenu grand, Mose ist groß geworden, avait science qu'il était, il avait conscience qu'il était libérateur de son peuple. immer wusste er, dass er eine Bestimmung hatte, dass er sein Volk befreien sollte. La Bible nous dit qu'un jour, voyant les Égyptiens maltraiter un esclave israélite, Eines Tages sah er, wie ein Ägypter einen israelitischen Sklaven schlug. il a tenté d'accomplir son appel de libérateur, Und da versuchte er, diese Rolle als Befreier einzunehmen, mais en utilisant les moyens charnels. jedoch mit fleischlichen Methoden. Et ça qui nous vinaigre. Und der Schuss ist nach hinten losgegangen. Nous n'accomplirons rien avec Dieu dans la chair. In dem Fleisch können wir nichts mit Gott erreichen. Amen. Vouloir faire les œuvres de Dieu en s'appuyant sur la chair, Wenn wir die Werke Gottes im Fleisch vollbringen wollen, c'est planifier d'avance ton échec. dann sind wir schon von vornherein zum Scheitern verurteilt. Moïse, avec une mission de libérateur, il a échoué lamentablement. Parce qu'il a fait dans la chair. Le temps de Dieu n'était pas mort. Selbst Moses ist kläglich gescheitert, als er es aus eigener Kraft versuchte, seine Rolle auszuüben. Denn es war nicht Gottes Zeit. Alléluia. Amen. Le temps de Dieu est important. Die Zeit Gottes ist wichtig. Cette rencontre personnelle avec Dieu est importante. Diese persönliche Begegnung mit Gott. C'est ce que les chrétiens devaient se concentrer dans leur vie. Und das ist das, worauf sich die Christen in ihrem Leben konzentrieren sollten. Rencontrer personnellement le Seigneur. Gott persönlich zu begegnen. Amen. Et ce moment, c'est un moment qui change tout dans ta vie. Denn das wird der Moment sein, der in deinem Leben alles ändert. Toutes les personnes que Dieu a rencontrées personnellement, sa vie a changé Alle Leute, radicalement. denen Gott erschienen ist, die Gott persönlich begegnet sind, haben eine grundlegende Änderung ihres Lebens erfahren. Dieu avait averti Abraham Gott hatte es Abraham verheißen, et Moïse, libérateur, dass Moses als Befreier kommen würde. mais qu'est-ce qui s'est passé? Tourné dans les distractions chez son beau-père.
Aber Moses verbrachte all die Jahre in Ablenkung bei seinem Schwiegervater. Beaucoup de chrétiens sont assis dans des distractions. Genauso sitzen viele Christen in Ablenkung. Beaucoup de distractions. Viele Ablenkungen. Was hat Gott? Ich fühle nicht gut. Der Herr mich nicht. Was ich kann tun? Etc. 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 40 Jahre in der Wüste. Un libérateur, il est 30 ans dans le champ de son beau-père. Ein Befreier, der 30 Jahre lang auf dem Feld seines Schwiegervaters lebt. Ich habe meine Mathematik gemacht heute, aber ich habe nicht so komplett geschafft. Aber Gott sei Dank, es steht in der Bibel. Und Nyala hatte diese Offenbarung, der war direkt in der Bibel zu suchen. Genau meine Offenbarung, aber ich bin schlecht in Mathematik. J'ai calculé, suivez-moi. Ich habe gerechnet. Moses, avant de quitter Égypte pour fuir, Bevor er aus Ägypten wegging, j'ai calculé qu'il pouvait avoir, mes calculs étaient 35 ans, nach meiner Rechnung war er ca. 37 Jahre alt, pour aller et se marier avec l'enfant de Jétro. um in die Wüste zu gehen, Jitros Tochter zu heiraten und bei seinem Schwiegervater zu leben. Mais dans le quartier de la Bible, il a quitté l'Égypte à 40 ans. Doch nach der Bibel steht, er war wohl 40 Jahre alt. Ok? Et il a travaillé dans les champs de son beau-père 40 ans. Und dann steht dort, dass er 40 Jahre lang arbeitete in der Wüste dort, auf dem Feld seines Schwiegervaters. C'est combien? Das heißt, wie alt war er dann? 80 ans. 80. Ok? Alle hier sind noch jung. Noch gar nichts gemacht. Noch nichts. Die Leute machen viele Sorgen. Ich bin schon alt. Ich gucke mal zu, was ist los im Kopf. Je dis bien, à 80 ans, c'est là où il rencontre le Seigneur, personnellement. Denn als er 80 war, war seine Zeit, Gott persönlich zu begegnen. Tu n'échapperas pas à la mission de Dieu qui ce soit ton âge. Du wirst der Mission Gottes nicht entfliehen können, egal Qu'est-ce que wie alt tu du bist. Amen. tu vas l'accomplir. Du wirst sie erfüllen. Dieu ne te laissera pas rentrer au ciel tant que tu n'as pas encore fini à accomplir. Gott wird dich nicht in den Himmel lassen, bevor du diese Mission erfüllt hast. Das wird j'ai compris. Oh, ok. Habe ich verstanden. Moïse a vécu 80 ans. Maintenant, comment je vais libérer Israël? Moi, je ne vais même pas courir. S'il y a une catastrophe, qu'est-ce qui se passe? Mose dachte, ich bin jetzt schon 80, wie sollte ich das Volk Israel befreien? Ich kann doch nicht mal rennen, wenn irgendetwas Gefährliches passiert. Dieu dit que tu es fort. Doch Gott sagte, du bist stark. Tu vas aller. Du wirst gehen. Il est allé, Und er ging. il a libéré les enfants d'Israël. Und er befreite das Volk Il est allé Israel. avec jusqu'à dans le désert. Und er führte sie bis zum verheißenen Land. La Bible nous dit que dans le désert, c'était 40 ans. Und dann verbrachten sie 40 Jahre in der Wüste. Maïeti, 80 plus Also nochmal 40. 80 plus 40. Moïse est mort à 120 ans. Dann ist er mit 120 Et gestorben. la Bible dit qu'il était encore fort. Und in der Bibel steht, er war noch Il n'était stark. pas fatigué, il était vigoureux. Er ist nicht müde geworden, er ist nicht J'ai blass une geworden. très bonne nouvelle pour toi. Jetzt habe ich eine sehr gute Nachricht. Tu für ne dich. mourras pas, Du wirst nicht tu sterben. t'affaibliserais pas Du wirst nicht schwach werden, jusqu'à ce que tu vas accomplir l'œuvre de Dieu. bis du das Werk Gottes verbracht hast. Alléluia. Nous lisons Exode, Wir lesen im Buch Exode Exodus, 3, 1. Kapitel 3, Vers 1. Ne vous en faites pas, bientôt on va finir. Wir sind auch schon bald fertig. Gott gibt Mose einen Auftrag. Mose hütet damals die Schafe und Ziegen seines Schwiegervaters, Jitro, des Priesters von Midian. Eines Tages trieb er die Herde von der Stätte hinauf in die Berge und kam zum Horeb, den Berg Gottes. Dort erschien ihm der Engel des Herrn in einer Flamme, die aus einem Dornbusch schlug. Als Mose genauer hinsah, bemerkte er, dass der Busch zwar in Flammen stand, aber nicht niederbrannte. Dankeschön. Alléluia. Horeb veut dire désespoir, désolation, aridité. Horeb, das bedeutete Hoffnungslosigkeit, Verlorenheit, Trockenheit. Mais Horeb était aussi la montagne de Dieu. Doch es ist auch der Berg Gottes. Dieu attend les désespérés. Gott wartet
auf die Menschen, die hoffnungslos sind, ceux qui sont fatigués, die müde sind, languissants die kraftlos et abattus. niedergeschlagen. Dieu attend des cris. Gott hört dein Rufen. Je ne sais pas là où toi tu es abattu. Ich weiß nicht, wo du niedergeschlagen Je ne bist, sais pas là où toi tu es fatigué. wo du kraftlos und müde Je ne bist, sais pas là où tu es languissant. wo du dir etwas fehlt, Mais Dieu t'écoute. aber Gott hört dich. Parce que tu es ton témoin. Und er hat dich auserwählt, sein Là où Zeugnis. toi tu es découragé, Dieu t'écoute. Da, wo du entmutigt bist, Gott hört dich. Dieu veut te donner un nouveau départ. Und er möchte dir einen neuen Anfang schenken. Alléluia. J'aime Dieu parce qu'il commence toutes les choses nouvelles. Und das ist, was ich an Gott liebe, denn er fängt immer noch Et je von crois vorne. qu'il a déjà commencé des choses nouvelles avec toi. Und ich glaube, er hat schon mit dir etwas Neues begonnen. Amen. C'est sa même spécialité. Denn das ist seine Spezialität. Alléluia. Amen. Ma prière ce dimanche Und mein Gebet an diesem Sonntag est que tu écoutes clairement la voix de Dieu. ist, dass du die Stimme Gottes klar Et que tu hörst, commences maintenant à entrer dans ta destinée avec Dieu. sodass du in deine Bestimmung mit Gott Tu hineinkommst. as passé beaucoup de temps, roum. Maintenant, il attend pour entrer dans ton destinée. Du bist schon lange genug in Kreisen gegangen und in Ablenkung immer wieder im Kreis gelaufen. Aber jetzt ist die Zeit, dass du deinen Weg mit Gott beginnst. Dieu est notre assurance. Gott ist unsere Zuversicht. Il a choisi Moïse. Er hat Moses Le auserwählt. monde n'a pas arrêté Moïse. Und die Welt mit all ihrer Macht konnte ihn nicht Pharaon, même aufhalten. avec sa puissance, Pharao mit seinem ganzen Heer il n'a pas arrivé à arrêter Moïse. konnte Moses nicht aufhalten. Parce que la destinée de Dieu, c'est la volonté de Dieu. Denn Gottes Bestimmung ist fest entschlossen in seinem Willen. Et Dieu est déterminé pour accomplir sa volonté. Gott ist fest entschlossen, seinen Willen zu erfüllen. Une rencontre avec Dieu, c'est la grande expérience qu'un homme puisse jamais désirer. Und eine persönliche Begegnung mit Gott ist die größte, außergewöhnlichste Erfahrung, die ein Mensch auf der Welt nur machen kann. Dieu accomplira des choses avec eux. Und Gott wird auch mit dir Dinge vollbringen. Et je proclame Und ich verkünde, dans ta vie, in deinem Leben, tu ne mourras pas. du wirst nicht sterben, Tant que tu n'as pas encore solange accompli avec Dieu noch nicht la destinée. deine Bestimmung mit Gott erfüllt Tu hast. n'iras nulle part. Du gehst nirgendwo hin. Et ce que je dis, c'est la parole de Dieu. Was ich sage, das ist Gottes Wort. S'il y a quelqu'un qui avait peur ici, Wenn irgendjemand hier Angst de la hat, mort, zu sterben de l'échec, oder zu de versagen quelque chose, oder vor sonst je dis, si la parole de Dieu, verkünde je ich hier proclame, hiermit. tu n'as pas besoin d'avoir peur, tu ne mourras pas et tu n'iras nulle part tant que tu n'as pas encore accompli la destinée que Dieu a donnée sur la terre. Auf Gottes Wort, du brauchst keine Angst zu haben, dir wird nichts passieren und du wirst nicht sterben, bis du die Mission Gottes, deine Mission und deine Bestimmung hier auf Erden erfüllt hast. Alléluia. Amen. Jusqu'à tu serais fatigué de tes jours. Also wirst du leben, bis du deiner Tage überdrüssig bist. Du musst alleine sagen, Gott ist mir nicht mehr expliqué. Bis du schon von alleine sagst, Gott, ich bin bereit zu gehen. Wenn du bist noch nicht bereit, bleib dein Niveau. Je proclame dans le nom de Jésus. Aber En tant solange que prophète de du Dieu. weiter bereit bist Amen. zu leben, musst du keine Angst haben. Ich verkünde als Prophet Gottes zu leben. Et je suis vraiment sérieux avec Dieu. Und ich meine das ernst mit Et Gott. je sais qu'il est derrière sa parole pour Und l'accomplir. ich weiß, er steht hinter seinem Wort. Amen. Je sais qu'il y a quelques gens qui ont beaucoup de peur, d'échecs et de ceci. Tu réussiras avec Dieu. Und viele der jungen Leute haben Angst, in ihrem Leben zu versagen und so weiter. Aber ich versichere dir, du wirst erfolgreich sein mit Gott. Que le Seigneur vous bénisse. Alléluia. Et bon appétit. Merci.